Spät und Tief Brotschaft, wie goldene Rede, beginnt diese Nacht. Wir essen die Äpfel der Stummen. Wir tun ein Werk, das man gern seinem Stern überlässt. Wir stehen im Herbst unserer Linden als sinnendes Fahnenrot. Als brennende Gäste vom Süden. Wir schwören bei Christus dem Neuen, den Staub zu vermählen, den Staube. Die Vögel dem wandernden Schuh, unser Herz einer Stiege im Wasser. Wir schwören der Welt die heiligen Schwüre des Sandes. Wir schwören sie gern. Wir schwören sie laut von den Dächern des traumlosen Schlafes. Und schwenken das Weißhaar der Zeit. Sie rufen, ihr lästert. Wir wissen es längst. Wir wissen es längst. Doch was tut's? Ihr malt in den Mühlen des Todes das weiße Mehl der Verheißung. Ihr setzt es vor unseren Brüdern und Schwestern. Wir schwenken das Weißhaar der Zeit. Ihr mahnt uns. Ihr lästert. Wir wissen es wohl. Es komme die Schuld über uns. Es komme die Schuld über uns aller wandernden Zeichen. Es komme das gurgelnde Meer. Der geharnischte Windstoß der Umkehr. Der mitternächtige Tag. Es komme, was niemals noch war. Es komme ein Mensch aus dem Grabe. Es komme, was niemals noch war. Es komme aber auch. Es elect Chönobs Die Olden